Top Speed is powered by Voogtmann und Herold, Wüstner Kolben, Metallorm, SMLK Group, Hans-Peter Porsche Traumwerk, Löhlein Classics und die Württembergische. Ihr Fels in der Brandung. Am 30. September wäre der ehemalige Formel-1-Rennfahrer und Freund vieler Oldtimer-Liebhaber Jochen Mass 79 Jahre alt geworden. Aber leider hat er dieses Alter nicht mehr erleben dürfen. Und er hinterlässt eine große Lücke in den Herzen vieler Menschen. Auch bei seinem Freund Ralf Eisenbach und bei mir, die das Glück hatten, Jochen in den letzten 30 Jahren als Freund an unserer Seite zu haben. Gemeinsam blicken wir zurück auf das Leben eines besonderen Menschen. Und das tun wir im Hotelrestaurant Agnesenhof am Nürburgring, wo Jochen immer übernachtet hat, wenn er am Ring oder auf der Nordschleife fuhr. Heute eine Ode an Jochen Mass. Heiße Schoko. Oder ich nehme an, das ist heiße Schoko, Herr Ralf. Hallo Martin. Hey, ist das ein tolles Hotel? Ja. Boah. Warst du oft hier? Warst du auch oft hier? Wir fahren schon lange hierhin. Ja. Und ja, über Jochen auch und fühlen uns hier wohl. Ja, kann ich mir vorstellen, wie gemütlich. Aber du weißt ja, wie Jochen war. Jochen liebte ja das Natürliche. Ja, genau. So, das Gemütliche. Ja. Also wenn du durch die Räume gehst, dann spiegelt sich mehr oder weniger schon sein Zuhause wieder. Ja. Und ich gehe davon aus, weil ich habe dir meine Location geschickt, weil es ist tatsächlich wirklich warm und du weißt, dass es bei der großen, aber bitte mit Sahne, ja genau. So, du, ich habe die Zuschauer schon erzählt, wir beide haben eine lange Freundschaft. Bei mir ist die Freundschaft sichtlich, weil wir die Bilder haben, aber du hast auch eine lange Geschichte mit ihm, gell? So, ich gehe davon aus, eine lange Geschichte voller Stories. Voller Stories, ja. Und Jochen hatte eine riesenlange Karriere. Genau. Was heißt lange Karriere? Nach einer erfolgreichen Zeit als professioneller Werksfahrer für Ford war Jochen Mass von 1973 bis 1982 einer der Hauptakteure in der Formel 1. Eine Zeit, in der die Sicherheitsvorschriften nicht so streng waren wie in der aktuellen Formel 1 und in der die Fahrer wussten, dass jede Woche ihr Leben auf dem Spiel stand. Seine Karriere begann aber ohne großes Geld im Rücken. Jochen musste sich mit harter Arbeit und viel Durchhaltungsvermögen Schritt für Schritt nach oben kämpfen. Ja gut, du musst schon irgendjemand überzeugen. Geld hatte ich keins natürlich, weil ich habe den Lehrvertrag unterschrieben. Du verdienst ja nichts, 150 Mark im Monat. Ja. Ich habe bei der Seefahrt schon nichts verdient, vorher und so weiter. Also das sind schon Dinge, da musst du halt irgendjemand überzeugen. Und das habe ich geschafft, eben diesen Alpha-Händler, der diese Autos einsetzte, oder zwei damals, 1300er und 1600er. Naja, und dann habe ich überzeugen können, irgendwann mal, mit der Hilfe auch von einem Freund in München, Stenzel, der bei uns fuhr. Da war ich gut. Und seine Hilfe, ich saß nebendran bei ihm und sagte irgendwann mal, frag doch mal den Hähn, ob ich nicht mal ein paar Runden fahren kann. Okay, hat er ihn gefragt, aber nur, wenn Sie nebendran sitzen bleiben, Herr Stenzel. Ja. Der fuhr 3 Runden mit mir und dann sagte, lass mich jetzt raus, alles in Ordnung. Ja. Und dann ließ er mich aber weiterfahren, alleine noch ein paar Runden. Ja. Und so kam das dann. Das war natürlich dann so ein Aha-Erlebnis und die große Freude, dass es vielleicht jetzt weitergeht. Ja. Und dann kam tatsächlich irgendwann, hättest du Lust oder meinst du, du kannst da einen Klassenfüller fahren, Bergrennen Eberbach? Das ist ja fast eine blöde Frage. Natürlich kann ich das. Natürlich kann ich das. Und haben auch gemacht. Dann wurde ich Zweiter mit der Julia Super. Ja. Und so weiter. Na gut. Aber das sind ja alles Dinge, die man nachlesen kann. Und das war spannend für mich. Und so fing das langsam an. In Barweiler stellt mich Ralf der Besitzerin Britta Weiß vor. Hallo Ralf, morgen. Darf ich dir jemanden vorstellen? Martin Notberg. Ich bin der Martin. Hi. Britta, hallo, schön, dass ihr da seid. Das gefällt mir, Britta. Mal eben ganz kurz. Wir dützen uns. Magst du dich setzen? Ja, danke dir. So, das ist hier eine Grube gewesen für Fun, für Spaß mit den... Ja. Du kennst Jochen
Ja, Schon lange? Viele Jahre. Also wir sind schon irgendwie lange Jahre mit AMG. Jochen war ja nach seiner aktiven Zeit dann Markenbotschafter bei AMG und die haben Aber nicht nur, weil ich sehe Porsche vor der Tür und BMW. Wir haben zu unterschiedlichen Veranstaltungen, Industriepool, viel Porsche oder so, aber schon wirklich lange auch im Motorsport mit AMG. Die Geschichte, die wir immer miteinander geteilt haben, die gehen eigentlich nie, die handeln sich nie über das Rennen selbst. Aber alles, was drum und dran gegangen ist, das kann ich mir auch vorstellen, dass da auch viele Geschichten hier sich abgespielt haben. Gibt es auch Sachen, da du sagst, darüber reden wir nicht? Ja. Ja. Ich glaube, jetzt haben die Rennfahrer von jetzt noch Platz, noch Raum, um miteinander zu genießen. Das ist so eng geworden. Und damals, die waren schwere Konkurrenten auf der Strecke. Und man saß abends zusammen und hat dann einfach gemeinsam gefeiert oder den Tag beendet. Das konnte ich, glaube ich, ganz gut trennen. Na gut, weißt du, die Zeit entstellt vieles und du kommst dir dann immer besser vor, als es vielleicht war. Und du glaubst einfach, dass du da viel abgeklärter und so weiter. Und du hattest auch so deine negativen Seiten. Ich? Mit Sicherheit. Ich nicht. Von dir, nein. Ich natürlich nicht. Mann, grundsätzlich. Und es sind so Sachen, die musst du auch ein bisschen mit einer gewissen Ehrlichkeit betrachten. Ja, genau. Also musst du, Wie geht's mit dem? wunderbar. Der Steak sieht gut aus. Ja, das sieht gut aus. Schönes Gemüse, ein bisschen in Butter angebraten und natürlich hinten die Kartoffelchen, die sehen toll aus. Gibt es aus der Anfangszeit auch etwas, was man nicht irgendwo lesen kann? Weil darauf bin ich natürlich auf der Suche. Ja, Gott sei Dank. Es geht natürlich, ach Gott, was macht man alle für Blödheiten in der Jugend? Nichts Unangenehmes, aber doch so Dinge, über die man später nicht unbedingt immer reden muss. Ich habe weder geraucht noch getrunken. Aber dann kam Ford. Ja. Das war ein großer Schritt. Da kam Ford und dann auf einmal habe ich realisiert, dass ich jetzt Berufsrennfahrer bin. Oh, das war natürlich toll. Aber ich dachte mir natürlich, jetzt hört der Spaß auf. Jetzt musst du mit Ernsthaftigkeit dabei sein, sonst beißt dich. Ja. Rennen kann gefährlich sein. Das war mir immer bewusst. Ich habe es genossen. Aber ich habe mir auch wirklich diese Disziplin anerziehen müssen, die dazu gehört, das Ganze zu überleben. So mit viel Glück natürlich. Aber dass du nicht hasardierst und anfängst zu spinnen. Auch du hast, glaube ich, fast alles gebrochen in deinem Körper, was du brechen kannst. Ja, nur einmal. Genau. Andermal hatte ich so viel Glück. Ich bin manchmal rumgelaufen wie im Tran, viel später dann. Denke mir, wieso habe ich das alles überlebt? Warum hatte ich so viel Glück, verdammt nochmal? Ja, viele andere hatten es nicht. Die hatten geringe Unfälle und haben sich furchtbar wehgetan oder waren gelähmt oder starben dabei. Und es waren so Dinge, da war ich nicht nur dankbar, das habe ich auch manchmal mit einer großen Verwunderung aufgenommen. Denke mir, warum hatte ich so viel Glück, verdammt nochmal? Im Hotel zeigt mir Britta das Lieblingszimmer von Jochen. Das war Jochens Lieblingszimmer. Ich weiß nicht warum, aber er hat immer schon mal wahrscheinlich vorher Natur. angerufen und gefragt, kann ich die 10 haben? So. Echt? Ja? Ja. Was ist deine schönste Erinnerung an Jochen Maas? Was ich noch im Kopf habe, dass er eigentlich immer in die Küche marschiert kam, in die Töpfe geguckt hat, was da los ist. Bekannt vorher. Und dann irgendwann gesagt hat, so, also das kann ich auch. Und dann hat er angefangen, mit den Jungs Risotto zu kochen. Nee. Und ich muss sagen, es war wirklich gut. Du kennst Jochen von die letzten 26 Jahre. Du hast gesagt, Ja. das Hotel habt ihr schon 26 Jahre. Und das war eigentlich, glaube ich, vom Genuss her die schönste Zeit, weil er hat dann auch die Möglichkeit gehabt, mehr zu genießen. Und eigentlich ist das ungefähr, weil Ralf und ich, wir haben auch schon 30 Jahre Freundschaft. Und das hat bei uns eigentlich schon ganz früh angefangen, zwar in Mexiko bei La Carrera Panamericana, wo er auch immer wieder besondere Geschichten hatte. Na gut, wir hatten natürlich dann unterwegs eine wirklich wunderschöne Begegnung der dritten der dritten Art, genau, der überschaubaren Art. Und wir fuhren haben einen überholt. Wie heißt er? Mein Freund Javier in dem Rebell-Mustang. In dem roten Mustang. Und wir haben ihn überholt, dann hat er gestikuliert und holte wieder auf uns. Und der Fahrer sagt, ich bin nach rechts gefahren. Und dann hat uns die Flasche rübergereicht. Vergiss nicht, wie schnell du gefahren bist. Wir fuhren so 170. 170 fuhren wir.
Fenster beide runter und dann kam aus dem einen Wagen die Hand mit der Flasche rüber. Also war schon ein Bild, was wir nicht alle Ich habe Tage aber haben. ich habe sie festgehalten und irgendwann trinken wir die auch. Ja. Machen wir. Also super. Ralf und Jochen arbeiteten auch gemeinsam an einem Restaurierungsprojekt. Das ist unser Projekt gewesen, was ich mit Jochen angefangen habe und haben das natürlich auch nach vorne gebracht. 190 SLR. 190 SLR. Ein bisschen stärker als der Standard Und, mit genau. 105 PS. Ja, 185 PS. Und Jochen hat mich da unterstützt, Ja. wie ich das Auto im Internet gefunden habe. Und mit seinem Wissen und mit seinen ganzen... Er kannte die Autos natürlich von oben bis unten. Ja, genau. Er ist ja selber für Mercedes mal auf dem Auto gefahren. Ja. Und hat natürlich da seine ganzen Connection direkt eingeschaltet. Der hat mir alle Daten geschickt von dem Auto, wo wir darauf achten müssen, mit der Felgengröße, mit den Stoßdämpfern. Aber da war er wirklich präzise. Und das ist genau, was nicht viele Leute die letzten Jahre, die denke ich mal, die haben vergessen, wie viel Wissen er wirklich hat, weil er immer so fröhlich war. Der hat Witze erzählt, der hat Poesie gemacht und so weiter. Einmal gesungen. Und das war ein Lebensgenießer. Aber da hinten steckte so unglaublich viel Wissen. Hast du ein Vorbild von, wie weit das Wissen zum Beispiel ging, dass er da dran denkt? Ja, also da fing er schon mit der Fahrwerksabstimmung an. Und dann der erste Einsatz von dem Auto war am Rossfeldrennen, was wir eigentlich zusammenfahren wollten, aber Hans-Peter Porsche hatte ihn gebeten, einen besonderen Gast zu fahren, den Genau, Porsche. ich Warst du fuhr ja auch dabei? hinter ihm. Ja. Ja. So, und dann ist ihm direkt aufgefallen, mit dem Fahrwerk, das muss noch geändert werden. Und dann ist er ja ins Krankenhaus gekommen noch und dann haben wir vom Krankenhausbett, hat er mich dann noch angerufen und sagte, Ralf, ich habe das alles recherchiert, das müssen noch 30 mm, muss die Federn vorne tiefer. Und dann hat er auch Connection gehabt, wo, wer was macht und hatte mir wieder Telefonnummern geschickt. Er sagt, er hat gesehen, das Auto Ja. steht durch. Und sagte, hinten passt alles wunderbar, Ja, ja. aber vorne müssen wir noch 3 mm. Und so ging das aber durch. Weil, also er kannte auch die Vergaserkombination, da muss man das noch machen. Und das waren so Feinheiten, die er immer noch in seinem Hinterkopf hatte. Er ist das Auto nie gefahren. Nein, wir wollten ja zusammen, wie ich gesagt hatte, eigentlich am Rossfeld zusammenfahren. Aber er sagte, dann fahren wir zusammen, dann fahre ich mit Hans-Peter Porsche seinem Auto später. Aber die Startnummern waren zu kurz hintereinander. Wir hätten nicht wechseln können. Das war das Dumme. Sollen wir in Ehre von Jochen eine Fahrt machen? Fährst du oder fahre ich? Wie du möchtest. Was glaubst du? Die Evenementen, die du mit Jochen gefahren bist du dann gefahren oder er? Ich glaube, ich weiß die Antwort schon. Er ist gefahren. Weil er wollte ungern das Lenkrad abgeben. Ja. Er hat nie genug davon. Ja. Weil ich habe es in der Mille-Miglia erlebt, da fährt man von 7:30 in der Früh, manchmal bis Abend 11:30. Ja. Und der hat so nicht weil er das nicht vertraute, aber der hat so viel Spaß gehabt. Ja. Wie war das bei dir? Das war genauso bei mir. Also er wollte das Lenkrad eigentlich so gut wie gar nicht abgeben. Und die Situation konnte gar nicht doll genug werden, auch wenn es abends spät war. Tat er sich auch schwer, mal das Lenkrad abzugeben. Ich muss ehrlich sagen, ich habe da etwas darauf erfunden, weil ich habe gedacht, ja, ich habe keinen Bock, 3 Tage später waren es 4 und 5 Tage Mille-Miglia, um dann mal daneben zu sitzen. Dann habe ich zu ihm gesagt, weißt du, was wir tun? Wenn wir an einem Ort kommen, wo viele Leute sind, weil du bist Jochen Maas, und das wäre natürlich unverschämt, dass er, weil für einen Rennfahrer ist Beifahrer sein, na, da fühlt man sich degradiert. Das hatte er sehr stark. Dann bin ich gefahren, wo keine Leute waren, und haben wir angehalten, haben wir getauscht, und dann kam er wieder, weil er hat das genossen. Und ich muss auch sagen, Leute wie Stritzo Stuk, Walter Röll, Christian Geisdorfer, alle die Rennfahrer von früher, die leben ihre Vergangenheit und das ist gleichzeitig ihre Zukunft. Ohne das hatten sie nichts. Die Veranstaltung, die wir gemacht haben, da war Jochen Maas. So, ich war in den jungen Jahren Fan und er war mein Freund. Ja. Und nachher war ich Fan von meinem Freund. Ja, du nimmst mir eigentlich das Gras für die Füße weg, weil ich wollte dich eigentlich fragen, warst du mit dem Auto als Fan oder als Freund? Aber du sagst es wirklich schön. Du warst Fan deines Freundes. Ja. In der Mille-Miglia.
mit dem Regen war das natürlich ein bisschen witzig für uns. Na, kein Problem. Aber die ganzen offenen Autos habe ich dann schon bedauert. Ein bisschen, ne? Wir sind gerade mit kaputtem Motor liegen geblieben, das essen wir ein Eis. Nein, alles wunderbar. Völlig stressfreie Aluminium mit dem besten Eiscreme. Warst du eigentlich schon Fan von Jochen in seiner Formel-1-Zeit? Ja, in den 75ern, wo Jochen dann eingestiegen ist. Ja, aber er ist von 73 bis 82, 9 Jahre ist er gefahren, gell? Das ist natürlich nicht mehr vergleichbar mit der heutigen Formel 1. Ich weiß noch, er hat erzählt über die ATS, dass das so eine Scheißkarre Ja, genau. war. Ja. Zweite Wahl, immer Material. Ja. Und wo er nachher auch keine Sicherheit mehr hatte. Er fühlte sich nicht sicher. Aber er hat auch zum Beispiel die Geschichte über Niki Lauda und James Hunt, weil weißt du, dass die zwei richtig gut befreundet waren. Ja. Die Presse hat immer etwas anderes rausgemacht, Ja. was man übrigens jetzt wieder immer macht mit Max Verstappen, dass er nicht befreundet sein kann mit. Aber da kommen wir auf das Gleiche. Auf der Strecke sind sie Konkurrenten, aber daneben sind sie Kollegen. Wollte ich grad Über sagen. alles, gell? Abends wurde dann auch wieder zusammengesessen, wie wir ja schon gesehen und gehört haben. War dann natürlich ein ganz anderes Verhältnis als heute. Aber hast du damals Jochen in Besondere verfolgt oder warst du einfach ein Formel-1-Fan? Nee, Jochen. Jochen hatte von Anfang an eine gewisse Ausstrahlung. Also ich sag mal auch seine Stimme. Die Stimme, die hatte ja voll. Also den konntest du raushören. Ist egal, wo wir waren. Ja. Ich brauchte ihn nicht sehen, aber hören konnte ich ihn. Seine Stimme war immer authentisch zu ihm. Also das war schon... Ich habe ihn damals mal gefragt, wie schwierig es für ihn war, um aufzuhören mit der Formel 1. Nach diesem letzten Unfall in Le Castellet, da dachte ich mir, da zeigt schon einer auf dich. Da war natürlich vorher der Unfall passiert mit Villeneuve. Und das hat mir irgendwo den Wind völlig aus den Segeln genommen. Und ich dachte mir, das musst du jetzt nicht unbedingt weitermachen. Habe ich recht, wenn ich sage, irgendwie hat doch dann auch das Genießen des Lebens, weil du bist ein Lebensgenießer pur. Du genießt es, unter Leuten zu sein, zu reisen, du könntest nicht ohne. Ich glaube, das ist über die Jahre mehr und mehr geworden, oder irre ich mich da? Naja gut, du siehst natürlich immer mehr und dir gefallen immer mehr Plätze auf der Welt. Und wenn du viel segelst, was ich gemacht habe, oder auch eben Rennen fährst in Japan oder in USA oder in Südamerika oder in sonst irgendwo, das sind natürlich alles so Dinge und dann spürst du auf einmal, wie wunderschön die Welt ist und wie schön einzelne Plätze sein können. Und dann dachte ich mir, du könntest da, dort, überall leben. Und dann dachte ich mir, nein, könntest du nicht. Das sind kurze Strohfeuer, die irgendwie so im Kopf aufgehen und dann wieder verschwinden. Du hast irgendwo einen Heimatbezug, das ist Europa. Ich liebe Europa, weil auf engem Raum hast du alles. Und Deutschland ist schön und Italien, Frankreich und England und das sind alles wunderschöne Länder. Wir sind jetzt 5 Monate später. Was vermisst du am meisten an deinem Freund Jochen? Am meisten vermisse ich seine morgendlichen Anrufe. Ja. Also das war so ein Ritual, dass wir fast jeden Tag telefoniert haben. Wie ging das bei dir? Weil bei mir ging es, Telefon klingelt, Jochen. Übrigens sehr oft hat er dann Emma angerufen, ich weiß auch nicht warum. Da ist Martin da, er hat meine Nummer natürlich auch. Und dann war es, na, was streitst? Ja. Oder noch was los? Ja, genau. Weil er hat das auch gebraucht, gell? Ja, also wenn er morgens anrief, die erste Frage war nach Dagmar, weil er einen guten, engen Kontakt auch zur Dagmar hatte. Ja. Und dann, was machst du? Warst du wieder laufen? Er konnte nicht verstehen, dass ich mich sportlich Aktivitäten habe. Habe ich früher nie gemacht. Brauchst du alles nicht. Ich glaube, die Zuschauer, wenn wir darüber erzählen, die ihn gekannt haben, als Mensch, nicht als Berühmtheit, die hören ihm auch jetzt sprechen. Am Ende seiner Geschichte sagte dann immer, naja, und da kam noch etwas. So, und das war manchmal mit Interviews, war das manchmal schwierig, weil dann denkst du, okay, das ist ein Höhepunkt, aber er wollte immer erzählen, immer weiter. Und ich weiß noch gut, ich war für die Retro Classics, war ich auf dem Podest mit ihm, das war bei der Eröffnung, und dann kam er mit einer Geschichte und das dauerte. Er gab ihm 25 Cent und du hast für 4 Euro zurückbekommen, war eine Geschichte.
Und das ging und das ging. Aber ich habe dann gesehen, dass die Leute dachten, jetzt reicht jetzt. Dann ich sage, Jochen. Und dann nochmal, Jochen. Ja, die Leute haben Hunger. Und, oh ja, da war es gut. Das war... Aber so war er ja. So war er ja. Die letzten 20 Jahre seines Lebens fand Jochen seine Freude am Fahren in klassische Autos bei Oldtimer-Rallyes. Eine Leidenschaft, die er bis zuletzt erleben wollte, doch immer mit der Nüchternheit, die ihn so kennzeichnete. Jetzt fährst du so lange, bis du irgendwann merkst, es geht nicht mehr oder du machst Fehler oder sonst irgendwas, bist physisch schon ein bisschen gehandicapt. Dann sage ich mir, jetzt wird Zeit zum Aufhören. Lass uns ein Ding absprechen. Du machst es noch mindestens 10 Jahre. Abgemacht, mindestens 10 Jahre, weil du musst gehen. Es ist wieder Zeit zu fahren. Ja, 10 Jahre, gell? Noch geht's. Okay, aber 10 Jahre noch. Ich versuch's. Am Ende wurde es 9 Jahre, doch die kann man getrost doppelt zählen. Jochen Maas, eine Legende, die niemals vergessen wird. Das war eine warme, emotionale, aber auch sehr tolle Tag. Und sicher, weil Jochen hier so gerne war. Ja, es war tatsächlich wirklich schön, mit euch auch noch mal so in Erinnerungen zu schwelgen und so ein bisschen Revue passieren zu lassen. Das war eine Ode an einen sehr tolle Mensch. Das war Topspeed. Bis zum nächsten Woche und ich würde sagen, auf Jochen. Auf Jochen. Mit Wasser. Oh, der hat gehasst.